Alle Jahre wieder Möbel Pfister Firmenanlass. Kaum angekommen, ist der Simon schon am Muchen stehen. Ist schon wieder am Motzen. Hauptsache, es ist gemotzt, oder? Hallo Simon. Andreas, schau mal. Wir wollten eigentlich aufstehen, wir wollen Soundcheck machen. Was machen sie? Kleben unsere Bühne ab, schandeln sie. Du bekommst ja heute auch nichts zu essen, Ist doch gleich. Glaube Etwas Kaffee? ich. Das ist eine gute Idee. Alles aufgestellt? Übrigens ja, Phil, das bist du hier. Meine Damen und Herren, vielen Dank. Was denn? Singt Huren. Phil, hey, du überraschst mich. You surprise me. Ja. Der Simon würde gerne mal eingeladen werden an die Seat Music Session. Als Tänzer? Nein. Mit dem Tanga. Kannst Nicht mehr. Das ist jetzt vorbei. Passé. Das ist perfekt. Es ist passé. Du könntest ja am Düseli seinen Silberfisch anhängen. Oder wie hat er runtergemacht? Ja. Ist fast runtergefallen im Kongresszentrum zu Biel. And I! Woo! Ja, jetzt kannst du mal mit der Geschichte. Jetzt kannst du mal mit der Geschichte Das ist echt der vorkommen. Amadeus. Dann nehme ich es auf. Tut's. Kamerakind Simon. Ich habe jetzt gerade festgestellt, es tropft. Da unten ist es nass. Ist diese Truppe? Der Tropfen kommt. Und der Truppe kommt von da oben. Ist ein Buntchen in der Decke. Ui. Ich sage jetzt die Firma nicht. Ha! Ha! Come on, yeah. Oh, yeah. Two, two, ha. El percusión, Mr. Andreas. Español. Wir können anfangen, Herr Fankhauser. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. Es ist wieder Wüste gsi, verfolgen die Spuren im Sand. DJ Simon, in the house. Ich komme an Rand von meinem Verstand. Da nicht der Baschi. Plötzlich tauchst du vor. Kaufst einfach nicht gleich viel wie der Baschi. Saufen weniger und verkaufen weniger. Ich schaue sie im Glanz. Spürst Ja, also. Jetzt kannst du langsam ein bisschen ausfaden, ein bisschen leisiger faden. Es gibt kein Halt, wenn die Klappe mal fällt, bist du jetzt Gesicht an Es ist aufgestellt, es ist gesoundcheckt. Und jetzt Wie im Film. Sind wir doch, oder? Meine Damen und Herren, Schatten und Licht. Eben, es ist aufgestellt und gesoundcheckt. Jetzt warten wir eigentlich nur noch drauf, bis es losgeht. Das Ich Feuer glaube, so, knistert. Bei so Firmenanlässen, ja, du mal ein bisschen blasen da, also im Feuer. Er ist heute zuständig für die Special Effects. Eben, bei so Firmenanlässen ist das halt so. Wir sind die Ersten, die kommen, und die Letzten, die gehen. Und Das macht aber nichts, finde ich. Ich finde das nicht so schlimm. Nein, ist jetzt halt Uns einfach, helfen gehört immer dazu. viele Leute. Und Gut, nicht so allein, man finde muss natürlich noch sagen, hier geben sie sich auch immer schambar Mühe. Das macht immer die Deko-Abteilung vom Pfister. Da mit der ganzen Bühne. Hammer. Bühne, wirkliche Bühne, extra aufgestellt. Die ist sonst normalerweise nicht da innen. Mit der ganzen Tischdeko und Blümchen, Scheinwerfer, die sind vom Simon, die sind nicht von der Deko-Abteilung. Sonst wäre es ein bisschen schöner. Sonst wäre es ein bisschen schöner. Nein, aber auch hier wirklich geben sie sich auch hure Mühe. Ja. Schliesslich. Man muss vielleicht noch sagen, der Simon hat seine eigene CD schon lange nicht mehr Was gehört. Wahr? Das ist Hammer. Ich finde, das ist richtig gewesen, ich habe nicht so viel Geld ausgegeben. Es hat einfach keinen Song interessiert, aber nein, ist schön. Soll ich Ich hab's wirklich schon lange einblenden? nicht mehr Soll ich einblenden, wo man sie kaufen Oh ja. kann? Mediamarkt, kennst du ja. Aber du musst sie bestellen extra. Aber das da ist noch spannend. Siehst du das? Der Halbkopf. Weißt du was? Myron hat's Nein, nicht. nein, warte jetzt, machen wir etwas. Warte, jetzt musst du ein bisschen vorne. Nein, heb sie selber. Aha. Sonst ist es nicht lustig. So. So ist das neue Myron-Cover entstanden. Genau. Und wer hat es jetzt noch gehabt? Divertimento hat das DVD Buch, ja. so gemacht. Das Buch. Buch. Hast du das Aber Buch? Das ist ja, cool. klar. Aber du, ich verstehe gute Ideen werden. Nein, das ist nicht mein Ding. Aber es Nicht dein kein Ding, Geld aber mehr hast für einen aber Grafiker, die Gring. nimmst du auch den Gring. Nein, ich freue mich, Scheibe, es wird gut. Wir müssen schauen, ob es noch tropft. Es wäre nicht so extrem sexy, wenn es mir dann auf die Klampen tropfen. Aber sieht man es? Ja, man sieht es. Natürlich. Und da oben ist der Übeltäter. Ah. Also die Firma, die das Dach hat gemacht hat. Also das Flachdach wahrscheinlich. Die ist. Willst du noch heute den Witz des Tages erzählen? Hey, ja. 1:12, nein. Der Witz vom Tag. Das ist, ein bisschen, ist noch schwer. Der Fritzli ist in die Metzgerei gegangen. Und der Metzger hat so gesagt: «Hallo Fritzli, was möchtest du?» Er sagt: Warte, «Ja, Fleisch.» wir müssen das ein bisschen machen. Also, der Metzger hat gesagt, Der Metzger hat gesagt: «Also Fritzli, was hättest du gern? Brot?» Nein, Ich hätte gern ein bisschen Aufschnitt. Ja, willst du von dem, was du soll dir abschneiden oder willst du mal ein Ringli probieren? Ja, gern. Aber dir, der Hunger isst dir auch nicht euch Fleisch, wenn der so hinter der Theke hockt und so geifert. Ja, nein, weisst Fritzli. Er isst nichts, er schlägt noch ab und zu ein bisschen dran. Ja, ich warte auf Pointe. Ja. Das ist, wenn man Erstklasslehrer ist, Ja, wo der Schild Witz anschaut. Das ist keine Szene. Ich habe Das ist keine Szene. keinen Witz schreiben. Es war ja mal wieder klar gewesen, oder? Der Simon hat Hunger, der Arm. Und er muss etwas essen, sonst hat er gar keinen Puls mehr. Oh. Und übrigens, so geht der Primarlehrer an ein Konzert. Danke. Und so halt ein modernerer Mitmensch. Ja, das stimmt. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, dass das da braucht keinen Strom, das ist so. Das kann auch Boden gehen und das kann nicht am Boden gehen. Also darf nicht Wieso am kann Boden das nicht am Boden fallen? Zeig Ich mal. zeige das jetzt nicht, aber Eben. Ich finde das ein bisschen risikovoller. Und dann heisst es: «Hey, es ist WLAN, kannst du das Passwort besorgen?» Dann sage ich: «Habe ich eigentlich alles, ich muss kein WLAN haben.» Also ich Ah ja, will warte. nicht. Ja, ist gut, ich gehe heute auf Wikipedia. Hier. Es begrenzt Wikipedia, das ist schon so ein analoges, aber was willst du? Ich meine, man kann nicht alles haben im Leben. Ja. Wenn wir jetzt philosophieren. 1:12. Was stimmst du ab? Komm, mach schnell Polit-Talk. 1:12. Bist du Du dafür? gehst jetzt nicht davon aus, dass ich mich bei den Scheibe Road Movies tatsächlich politisch äußere. Oder? Es gibt Mal. genug, die das machen und es nicht sollten. Also, Aha, okay. Ich weiss es eben noch nicht. Ich weiss nicht, was ich so abstimme. ja, das weiss ich auch Effektiv. nicht, was du sollst abstimmen. Effektiv, ich weiss nicht, ob ich viel soll von meinem Lohn abgeben oder ob ich ein bisschen soll, ja, verdienen, weiterhin, wie ich tue. Also, Jetzt kommt noch das Menü. So, Genau, das das ist ist alles. Ja, Brot danke und vielmals. Wasser. Das ist jetzt, mehr gibt's Hätte ich nicht. noch ein Hä? Spezialmesser. Spezialmesser. Das Brotmesser noch. Hey, eins für Ist es dich, zu viel verlangt, wenn ich ein bisschen Anker noch dazu gebe? Eins für dich und eins für mich. So werden wir behandelt, Andreas. Ich will einfach mal Gumpf dazu. Ja. Hat der Hagebutten gehabt? Hagebutten schlecht. Schön. Ah, Wenn Simon sein Salat kommt. Gut. Das ist ein Salat. So, jetzt wollen wir mal schauen. Mal schauen, wie so eine Der ist ja Primarlehre. Frisch. Man muss noch dazu sagen, dass es hier wirklich sehr, sehr lecker ist zum Essen. Also, das ist so die Erfahrung von den letzten Jahren. Ja. Das ist fein, Scheibe. Super. Einmal, weißt du, sie einmal sind auf der Bühne gestanden und die Leute ein bisschen haben gelacht, weil wir den Tango haben gesehen. Drei sind durch, kaum gibt es einen Salat. Ja. Ein lötiger Kürbis. Zwei Drittel sind durch. Wir haben zwei von drei Sets sind gespielt. Gut, das längste kommt jetzt noch. Ja. Mit Zugabe, ja. Wenn sie so weitermachen, dann botzen hinterher. Haben Weg wir ein bisschen, hä? den Paul Katzmann-Chor, der muss einschauen gegen die. Das ist wirklich. Azzurro, Adriano Celentano, haben sie gesungen wie Weltmeister. Also ja, die italienischen da. Aber auch nur, weil wir brillant vorbereitet waren. Das Ja, ja, das Lehrerpedia. Ja, schau, mit Schibai und Simon Musik. Plus, Ja, du scharf stellen da. Das tut ich zittere, Tremor. Ja, das tut nicht scharf stellen. Ein Tremor, Ja, das ist. très. Hat schon Dank so dem. ein Roadmovie gemacht, ist nicht mehr scharf zu stellen, die Kamera. Ja, jetzt warten wir auf das Essen. Mangiare Jetzt bekommen wir subito. jetzt Essen. Sogar ich bekomme jetzt noch etwas, weil Simon hat ja eigentlich schon zu Nacht gehabt, Salat und ein Süschar. Das muss länger, weil, ja, das muss länger. Und, voilà. Ja. So sieht es dann aus. Wir haben es wieder mal geschafft. Wir haben gut allein gespielt. Sinnbild, oder? Notenstände. Das Fazit? Schön, merci. Immer wieder. Ja. Schon mein Urgroßvater hat mir immer gesagt, wenn ein Möbel willst, das besteht, wenn stets zum Pfister geht. Ja, da gibt es nicht mehr hinzuzufügen. Schönen Abend. Salut!